Zum Wohl. Zum Wohl. Ja, herzlich willkommen wieder zurück und wir haben Donnerstag, schon eigentlich Wochenende. Und deshalb gibt es für euch noch einen ganz, ganz, ganz speziellen Battle Report. Und wenn ihr ganz genau schaut, seht ihr schon, um was es geht. Es steht wahrscheinlich im Titel, aber Es sind keine Tactical Marines. Freust du dich schon auf den Oktober? Nein. Zwei Wunden. Old Marines. Old Marines. Chaos Marines. Genau, wir wollen sehen, wie wirken sich zwei Wunden. Die ja noch älter sind. Aber ja. Zwei Wunden, Auf. Mehr Punkte. Lohnt es sich? Lohnt es sich nicht? Also bei Chaos natürlich wahrscheinlich sowieso, aber bei Ja, den normalen endlich mal eine Marines. Gute Troop Choice. Sind die Tacticals besser wie die Intercessors? Genau, das ist das Thema seiner Liste. Bei mir wird es darum gehen, wie spielen sich Chaos Space mit zwei Wunden. Natürlich, Warnung, das sind jetzt nur die Marines, die mit zwei Wunden spielen, noch nichts anderes. Auch noch keine schweren Bolter mit zwei Schaden. Oder ist ein Flamer mit Neun, Stärke 6 genau. oder was auch immer. Keine der neuen weiteren Changes. Wir Einfach spielen mal nur die Marines mit zwei Leben. Mit zwei Wunden und zum 18 Punkte Wert. Genau, eben. Wir probieren diesen Change mal aus. Ja, Wir ich sind hab, sehr gespannt. Ich freue mich richtig darauf, das auszuprobieren. Es sind beides ein bisschen Troop-Heavy-Listen. Ich habe ein bisschen verschiedene Loadouts der Tacticals genommen und sollten, ja, wir sehen es dann. Genau, 1000 Punkte spielen wir mit den neuen Changes. Ja, gehen wir mal zu den Armeen. Weiß noch nicht, was ich für ein Warlord Trait habe. Ja, gehen wir mal zu den Armeen. Genau. So, heute gibt es wieder mal Ultras und ich wurde nur ein bisschen gezwungen, taktische Marines zu spielen. Ja, 15 davon. wer würde dich dazu zwingen? Sicher nicht ich. Nicht er, weil er hat hier nicht das Sagen. Nein. Nein, gar nicht. Auf alle Fälle. Wir haben mal hier ein Battalion mit einem Primaris Librarian, mit Might of Heroes und Veil of Time, weil Schlitz. Dann haben wir meinen Primaris Leutnant, der endlich mal angemalt ist, weil mein Schwarz gestern gekauft wurde. Frisch aus der Box, oder? Vor einer Woche. Ups. Hab's trotzdem erst gestern gemalt. Muss niemand wissen. Ja, gut Ding will Weile haben, wie man so schön sagt. Ja, weiter. Warum ist der hübsch? Der erste Warlord, der hat als Warlord Trait Paragon of War. Immer wenn ich eine 6 zum Verwunden würfle mit ihm, gibt es eine Mortal Wound zusätzlich. Ist einfach schön lustig und fies. Und als Relic hat der The Burning Blade. Ist ein E-Schwert, das plus 1 gibt und minus 5 hat. Also bringt es eigentlich gar nichts. Nur ein Schaden? Nein, es ist auch 2 Schaden. Auch zwei, ja. Aber das 1 hat sowieso 2 Schaden. Ich bekomme 2 Rend mehr. Auch egal. Dann zum wichtigen Teil der Liste. Wir haben mal einmal fünf Assault Intercessor. Einmal fünf Intercessor, der Sergeant hat ein Kettenschwert. Ja, jetzt kommen wir zum guten Teil. Dann haben wir einmal noch ein bisschen langweilig, fünf taktische Marines mit den neuen zwei Leben und einer Laserkanone. Die sind so ein bisschen für die Backline Objectives, die Laserkanone schießt und trifft nicht. Wie man es kennt. Und dann haben wir ein 10-Man-Squad taktischer Marines mit Kombi-Grav auf dem Sarge, Grav auf der Spezialwaffe und ein Grav-Kanone auf dem anderen Junge. Und Nicht die schlecht. werde ich wahrscheinlich Combat squaden. Dann haben wir fünf Useless Marines, die irgendwo rumstehen und ein Objective halten. Und fünf, die Grav irgendwem an den Kopf werfen. Das hört sich eigentlich ganz solide an. Aber ich Ich meine, meine, Grav Guns sind einfach, glaub ich, nicht so gut. Die sind Rapid Fire 18. Aber trotzdem, wenn du mal nah bist mit Ja, dem wenn dann, Stratagem. dann ballern die richtig ein. Drei Dann haben wir Grafs, noch zum ein bisschen Speed in die Liste tun, drei Outrider und ein Invictor mit Flamer. Gerade jetzt die fünf taktische, wenn sich jetzt nichts an den Intercessoren ändert und an der Laserkanone, sind die nur 5 Punkte teurer. Was eigentlich gar nicht so schlecht Ich meine, ist, der oder? Bolter ist viel schlechter, aber dafür hast du halt eine Laserkanone. Ja, acht Wunden, bis man zur Laserkanone kommt, schon solid. Neun sogar. Ja, kommt drauf an, wenn es eine Autokanone ist, nicht. Ja, natürlich. Auf alle Fälle. Was hast denn Toll. du Hässliches? Ja, ich habe wieder die guten Creatures of Biles dabei. Ja, wollen wir mal zu meiner Armee gehen? Nein. So, ich habe ja schon immer etwas Chaos Space Marines gespielt und jetzt Er spielt nur Chaos Space Marines. Spiele ich nur Chaos Space Marines. Also nein, ich habe schon immer etwas die normalen gespielt. Ja, für 14 True Punkten eine Wunde. War immer schwierig und Kacke. Jetzt bin ich sehr gespannt. Ich freue mich wirklich drauf, diese mal zu spielen. Ja, voll. Ich freue mich jetzt schon. 21 Punkte, Chaos Space Marine. Sie waren bisher immer günstiger als die Tactical. Genau, aber ich spiele heute Creatures of Bile, weil ich finde, wenn die Chaos Space Marine zwei Wunden bekommen, wird das wahrscheinlich so etwas sein, das sehr stark ist. Oder World Ja, auch World Eaters sind World sicher Eaters auch mit nicht schlecht mit dem +1 Combat Attack. Berserker Spam. Wahrscheinlich auch. Kacke. Ja, und ich bin natürlich auch sehr gespannt auf all die anderen Chaos-Units, die zwei Wunden bekommen. Aber da muss man wirklich noch auf die Punktkosten abwarten. Creatures of Bile, wie es sein muss, ist natürlich Fabius Bile am Start. Und er muss auch wieder der Warlord sein Der kleine Hässlon. mit seinem 6 Zoll. Du musst zwei Würfel auf Moral werfen. Das kam doch letztes Mal sogar zum Tragen. Ja, das war mit Night Lords, Ah, wo man sowieso noch stimmt. etwas mehr Moral hat. Aber ja, er ist am Start, wieder mit seinem Gehilfen, weil der einfach gut ist. Und irgendwie was 5 Punkte kostet. Ja, genau, 5 Punkte. Dann weiter dabei ein Exalted Champion mit Kettenschwert und Faust, wie man ihn kennt und liebt. Kann man, muss man aber nicht. Ah, muss man schon. Muss man schon fast, ja. Dann ein Chaos Lord mit Jump Pack und zwei E-Klauen. Und die E-Klauen habe ich durch das Relic upgegradet zu den Rapacious Talons, das sind die aus dem Fate and Fury Book, die eine Dämonenwaffe sind. Das heißt, wenn ich eine 1 würfle, kriegt keine Bonusangriffe, bekomme ich gar nichts. Und wenn ich alles darüber werfe, so viel Bonusattacken bekomme ich. Und sie sind Stärke User, -2, 2 Schaden. Ah, aber nur -2. Ja. Aber auch Wunden wiederholen. Auch Wunden wiederholen, ja. Okay. Ja, mal Wieder? schauen, wie das sein wird. Da schlitzt ein paar Marines. Genau, das Im ist das zwei. Ziel. Und dann im Elite-Slot noch ein Greater Possessed. Der wird durch Supreme Creation verbessert. So, Der und nicht der. Ich mach's mal auf den, dass wir alles ein wenig verteilt haben. Plus ein Angriff und +1 Rennen und Bewegen, Rennen und Chargen. Dann ist er aber verdammt schnell. Ha? Ja, genau. So haben wir etwas Mobility auf eigentlich allen Einheiten. Ja, und dann kommen wir eigentlich zum Herz, wieso wir das Video auch machen, und zu den vier Trupps Ein paar Chaos Space Marines. Wir beginnen mal mit den 10 Nahkampf Chaos Space Marine, wo wir eigentlich alles Kettenschwerter haben, außer einem Melta, und auf dem Sarge haben wir noch eine E-Faust. Genau, der Rest alles Kettenschwerter und Boltpistolen. Dann nochmal ein 10er-Trupp mit dreimal Plasma, also zweimal Plasma und Kombi-Plasma auf dem Sergeant und der Rest alles mit Bolter. Ja, und zum Abschluss haben wir noch zweimal identische Trupps, und zwar auf dem Sarge Kettenschwert und Kombi-Bolter und die gute alte Chain Cannon, die etwa ähnlich wie die Laserkanonen vom Prinzip her funktioniert. 9 Wunden oder etwa 8, durch die man durchkommen muss, bis man eigentlich zu der Chain Cannon kommt. Außer, dass sie nicht hinten sitzen kann. Genau, die muss natürlich etwas mehr nach vorne. Aber mal schauen, wie sie so sind. Ich habe sie bisher immer gern mit Chain Cannon gespielt und Ja, fand ich immer mühsam. Ja, einfach eine gute Waffe, eine gute Haben neue letztens Heavy Waffe. zwei Custodes erschossen. Ja, fast. Zwei Chain Cannons. Aber ja. Genau, ja, das war's eigentlich auch schon mit meiner Liste. Ich spiele eigentlich Troops, HQs und einen Elite-Charakter. Ja, meine Liste ist mehr Ja, das ist immerhin ein verteilter. Fahrzeug. Genau, ja, wollen wir mal starten? Gelände aufbauen, Mission auswürfen, Los geht's. Secondaries wählen. Ja dann, also, lass uns zum Battlefield kommen. Let's go. Er darf zuerst aufstellen. Das spielt meistens keine Rolle, wenn die. Nein, du hast mich sogar zuerst aufstellen lassen. Stimmt! Dann, auf alle Fälle, ich habe hier unten 5 taktische mit der Laserkanone, hinten dran die 5 mit dem Graf drinne, dann unten drin die Intercessor, dann vorne hier die taktischen, also ein bisschen die Bait-Einheit, die sterben will. Dann haben wir den Leutnant, den Psyker, hier haben wir den Assault Intercessor, hier haben wir noch die Bikes und dann der Victor versteckt sich ein bisschen von den Plasmas da hinten. Wunderbar. Und was hast du so gewählt? Meine Secondaries sind Engage, das Missionsspezifische, und wir spielen Show of Force. Das wäre, am Ende des Spieles bekomme ich, wenn 75% meiner Armee noch lebt, bekomme ich 15 Punkte, bei 50% 10 Punkte und so weiter. Dann habe ich noch das Assassinate genommen, weil er hat fünf Charakter, weil kleine Sklave von Bile ist ja auch ein Charakter und es ist Charaktermodelle. Sein Gehilfe ist auch ein Charakter. Ja, Ja, das war's auch schon. Wunderbar. Gut, ich habe eigentlich ganz ähnlich aufgestellt hier. Die 10 mit Plasma. Dann haben wir den großen 10er Combat Blob in der Mitte. Dahinter auch die Charaktere, der Exalted Champion, Bile und der Greater Possessed. Und die zwei Chain Cannon Trupps befinden sich da. Und mein Lord mit dem Jump Pack ist hier in der Ruine. Ja, und meine Secondaries sind Engage in All Fronts. Dann Cut Off the Head. Ich will diesen Leutnant da Leutnant killen, der zwei Ressourcen. Vielleicht um ein paar Wunden erleichtern. Mal schauen. Nein, lieber nicht. Und das letzte ist Attrition. Ich habe zwei große Zehner-Blobs. Mal schauen, ob es funktioniert. Ich war mir nicht ganz sicher, was neben 1000 Punkte ist eher nochmal schwieriger. Aber ja, mal schauen. Wir werden sehen. Genau, wir probieren ja hier zwei Runden Marines aus und wir probieren auch immer wieder andere Dinge aus. Darum, bist du bereit? Nein. Ja. So, der Roll-Off der Neunten. Genau, wer gewinnt? Ach, scheiße. Ich hasse das Spiel. Ich würde. Jetzt kommt die Frage. Beginne ich. Ich komme wahrscheinlich nicht mal zu der Objectives. Nein, Willi. Wir spielen zwar 9. Edition, aber du darfst beginnen. Also ich Heute gewinne. bin ich in einer Gönnerlaune. Ich lasse dich schon Tactical spielen, jetzt Hey. Darfst du noch beginnen. Danke, dass ich gewinnen darf. Auf ein gutes Spiel. Auf ein gutes Spiel. So, ja, die hier habe ich in die taktische Doktrin versetzt, damit sie da ein bisschen Marines erschießen können. Die sind genau auf 30 Zoll. Die Graf sind hinten geblieben, die hier oben sind stehen geblieben auch. Dann die taktischen hier sind ein bisschen nach vorne. Der ist noch ein bisschen weiter. So. Ein bisschen Screen. Genau, dann was ich gehört. Die Assaults sind gerannt und der Invictor ist ans Objective gelaufen. Wunderbar. Und der flamet dann da noch ein bisschen Boys weg. So, den einen, Einen da. den einen, den er sieht. Ja, und jetzt sind wir in der Psychic Phase. Wir machen Might of Heroes auf den Leutnant. Oh mein Gott, haben wir geschafft. Ja, weil ich kann nichts fangen. Und Veil of Time auf die Assault Intercessor. Auch Das heißt, geschafft. sie schlagen zuerst. Ja, wunderbar. Und jetzt in die Schussphase. Wunderbar. Also, was möchte da zuerst Ja, wir schießen? fangen mal an mit dem Flamer Boy. Ja. Der Flamer ist nicht in Reichweite. Also der Rest. Der Frank. Auf die da, nehme ich an. Ja. Hätte, das ist das Einzige, was ich sehe. Hätte mindestens drei gemacht, aber jetzt vier. Trifft dreimal. Verwundet einmal. Minus nichts. Auf die drei. Ja, haben wir. Dann die beiden Stubber. Stop, stop, stop. Ja. Die wunden dreimal mit Dreimal. minus zwei. Minus zwei wegen schwerer Doktrin, ja. Stirbt eineinhalb. Ja, und dann der schwere Bolter noch, der noch nicht Den neu ist, der trifft nur einmal. Genau. Verwundet aber noch. Noch einer, minus zwei. Auf die 5. Nein, dann stirbt er noch. Ja, dann habe ich da schon zwei umgelegt. Ja. Aber sonst wären jetzt da schon vier gegangen, also ja. Genau, das wären jetzt schon vier gewesen. Dann machen wir doch mal die in die da rein. Ja, da gebe ich einen Kommandopunkt aus, damit die Widerstand 5 haben. Das ist ja mühsam. Ja. Die haben noch kein Minus 1, weil sie die da sehen, aber die oben dann sicher. Auf die 5. Haben wir hier 4. 4 Stück. Auf die 4. Jawohl. Stirbt einer. Gut. Dann die 5 hier oben. Die haben Minus 1 wegen Obstacle-Geländestück. Aber sie schießen doppelt, weil sie in der taktischen Doktrin sind und ich Ultramarines spiele. Genau. Minus 1, also nur auf die 4. Ja, eigentlich nicht schlecht. Ja, war gut. Ja. Und auf die 5. Das war auch gut. Dreimal. Die sind minus 2, weil taktische Doktrin. Ja, auf die 5. Eineinhalb wieder. Den da. Und da verlieren noch einen Punkt. So. Dann schießt jetzt die Laserkanone auf den mit einem Leben. Wunderbar. Minus 1. Ja. Die gute alte Laserkanone. Ja, das war's dann von meinem Zug. Wunderbar, dann werde ich bewegen und wir kommen. Moralphase. Die haben einen verloren und. Nein, zwei Zwei verloren, die verloren. haben zwei verloren, ja. Mit Moral 8 sind die gut. Ja, dann bist du. Wunderbar. So, Chaos Space Marine haben sich auch bewegt. Wir sind etwas aggressiver als die Marines, da die da um dieses Gebäude herumsitzen. Sie haben sich hinter ihrem Häuschen versteckt. Bevor wir, na, ich sag mal, was ich gemacht habe, bevor wir zu Bile gehen. Diese beiden Units sind nach oben gegangen. Und treffen jetzt nichts mehr. Genau, der Plasmatrupp ist von da drüben. Ah, der hat noch eine Wunde da. Der ganz drüben, so. Der Trupp ist advanced auf das Objective. Dann haben wir den Combat-Trupp, der ist einfach nach vorne gegangen. Bile ist nachgerannt, einfach zum Aufschließen. Die Charakter sind auch etwa alle hier geblieben. Und der Dark Apostle, der Exalted Champion, ist vom Kommandopunkt gerannt und darf nachher angreifen und bekommt +1 aufs Rennen und +1 aufs Angreifen, auf den Angriffswurf, genau. Und jetzt kommen wir zu Fabius Bile. Der möchte nämlich den großen Combat Blob buffen. Mhm, und ein Angriff mehr wahrscheinlich. Ja, ich gebe ihm +1 Angriff. Zuerst stirbt einer. Nein? Nein. Und jetzt? Was Und jetzt brauche ich entweder eine 2 oder eine 3. Also, Ja, auf dem W3. Ja, auf einem W3. Das ist eine 2, dann Das ist eine gebe 1. ich eine 1, meine ich, genau. Dann gebe ich ihnen +1 Widerstand. Ah, auch. Ja, das ist nur Stärke 6, oder? Widerstand 6 auf dem. Ja, der hat nur Widerstand 6. Dann lasse ich das nämlich, dann haben wir jetzt Stärke 6. 6. Ja, Ah, mühsam. genau. Und dann verkacken sie den Charge. Genau, das war's mit Bile und jetzt kommen wir in die Schussphase. Keine Psychic-Phase. Ja. Also wir fangen mal mit dem großen Blob an. Da haben wir einen Melter und ein paar Pistolen, die ja gerne auf den Invictor schießen möchten. Pistolen haben wir 1, 2, 3, 4, Die Pistolen möchten gerne zurückschießen. 4. Der Sergeant hat noch einen Bolter, also haben wir mal 4 Pistolen. Und der Sergeant einen Bolter. Der sollte auch ein 12 sein, ja. Und 2 sehen nichts und der Melter machen wir danach. Eine dürfen wir wiederholen, weil der Chaos Lord noch da steht. Jo. Ja. Und auf die 5. Nix. Nix. Und dann kommt der Melter. Der trifft nicht, der trifft nicht, der trifft nicht. Der trifft. Auf die 3. Da gönnen wir uns direkt einen Kommandopunkt. Ja. Sind wir auf 3, zum den wiederholen. Ja. Ja. Sind In das 6 wird er wohl Nein. nicht sein. 5 5 Schaden. Schaden. Uff. Dann hat er noch 8. 8 Runden. Gar nicht so schlecht. Dann machen wir den Trupp da oben. Jo. Der schießt alles da nach unten. Ich Jawohl. nehme an, da ist nix in 12. Nein. Also machen wir zuerst Bolter und der Sergeant Kombi-Bolter. Auf die 5. Keine. Und dann die Chain Cannon. Schuss. Ui. Die treffen auf die 4, weil die Die sich treffen. bewegt haben. Und auf die 5. Auf die 5. Einmal mit -1. Also auf die 4. Hat er. Ja. Und dann beim zweiten Trupp machen wir das genau dasselbe. Das ist auch nichts in 12. Machen wir da 5 Schuss Bolter, weil der Sergeant Kombi Bolter hat. Ja. Aha. Treffen können sie. Jetzt Ja. müssen sie nur lernen zu verwunden. Einmal mit Bolter. Hat er. Ja. Und dann kommt die Chain Cannon auf die 4, weil sie sich bewegt haben. Trifft wieder gut. Treffen wirklich gut. Auf die 5. Zweimal diesmal. Auf die 4. Ja, Ja, die die verliert kommt er 2. Hat er noch 6. Genau. Ja. Wunderbar. Der Rest Ist alles gerannt. advanced und gerannt. Ja, dann kommen wir in die Charge Phase. Ja, wer will denn chargen? Wir beginnen mit dem 10er Trupp. Möchtest du Abwehrfeuer geben? Ja, natürlich. Natürlich. Also, wir fangen mal an mit den Stubborn. Ja. Nix. Der schwere Bolter. Nix. Nix. Der Frag. Der macht 3 Schuss, weil Blast. Ja. Nix. Nix. Und dann der Flamer. Dann wird Ugh. 3 Schuss. Weil Blast. Das Nein, wiederhole ich mit einem Kommandopunkt. Ja. Weil da darf ich ja Bär Ja, jeweils genau. wiederholen. 5. 5 Schuss. Immerhin. 4 Wunden. Minus 2 immer noch. Ja. Auf die 5 verliere ich ein Leben. Das hat sich jetzt nicht gelohnt. Das hat sich sehr gelohnt. Ja. So, dann schauen wir mal, wie weit wir kommen. Ja, eine 4, das müssen wir wiederholen. Das reicht nicht. Kommandopunkt. 5 sollte reichen. Das, Ich denke, es könnte reichen. ja, da, Reicht es? ja, der ist jetzt gerade etwas nach hinten. Der Also, 8 zählt nicht, ja? ja, aber Die von unten Base können- sollte schon. Ich weiß nicht. Reicht das? Schiri! Reicht es oder reicht es nicht? Musst du sagen? Ich hätte gesagt, es wäre in Ich weiß 6 Zoll. Ja, dann ist okay. Gut. Dann bewegen wir die mal genau so hin. So. Mein Plan geht wunderbar auf. Er chargt ihn, er explodiert, bei ihm stirbt alles. Und dann der noch, Jo. der braucht Wir brauchen ein bisschen mehr. eine 9, Ja. aber der bekommt plus 1. Jo. Ja, hat er mit einer 9 genau geschafft. Ja, das Stratagem ist schon ziemlich, Ja, ist nicht ziemlich fruchtig. So, Wer steigt denn zuerst? wir beginnen mal mit dem großen Chaosfest. Nicht? Ich messe mal kurz, wie viele da reinkommen. Ankommen. Mit 3 Zoll, ja, kommt schon, die kommen mit 3 eigentlich auch. Ja, das sollte gehen. 3 ist ziemlich weit. Sollte immer noch in 1 sein, genau. So, der Wichtige mit der Faust. Jo, der Faust, ja. Ah nein, warte. So, Falscher Charakter. dann würden wir gerne ein altes, bekanntes Stratagem machen. Nein, wir machen diesmal ein anderes. Nicht Veterans of the Long War, vielleicht seid ihr überrascht, sondern der Master Watch, weil Bile da zuschaut und jetzt müssen die gut treffen. Das Also, wäre ja traurig. sonst wäre es traurig. Wir haben 2, 3, 4, 5, 6 mit Kettenschwerter und ein ohne Kettenschwert. Also 6 mal 3 und einmal 2. Die treffen auf die 3 und dürfen alle Trefferwürfe wiederholen, weil Das Beil. brauchen sie auch. Ja, weil Beil. Na, es war nicht Oh, nee, so das war schlimm. nicht so schlimm. Aber keine 6. Keine Ah, hier da sind die kommt es 6. Zweimal Uff. Death to the False Emperor. Die Jo. treffen auch. Jetzt verwunden sie auf die 4 wegen Stärke 6 durch Jawohl. Beil. Mit allen Verwundungswürfen wiederholen, weil Wegen da. dem Master. Wegen dem Exalted Champion. Ah ja, wegen dem Exalted Champion. Ja, das brauchen sie eher. So, dann sind das 5, 10, 15 Stück. Ohne Minus, weil wir immer noch die alten Kettenschwerter haben. Ja, dann verliert er 1, 2, 3, 4 Leben. Ja, und dann kommt noch die, Dann hat er noch 2. ja, die Power Fist dazu. Auf die 4. Da dürfen wir auch alles wiederholen, Ja, weil es das ein war's neues jetzt Stratagem ist und nicht nur failed. Ja, Das einmal hat gar nichts geändert und auf die 3. Nein, auf die 2 sogar. Ah ja, Weil ich Stärke 6 mal 2 ah, ja bin. stimmt. Ja. Jo, Minus 3. hat er. Macht denn eine 6? Ja, Ja, würdest du unterbrechen? natürlich. Mhm. Wir setzen 2 ein und der Invicto würde gerne auf den kleinen Champion schlagen. Ja. Doch, stimmt sogar. Er trifft nur noch auf die 5. Was er hässlicherweise dreimal macht. Ja, auf die 2. Und verwundet auf die 2. Dreimal. Auf die Minus 3. 6. Nein, dann ist der weg. Dann schlägt er den Natürlich noch in- schade, dass er da 3 Wunden gemacht hat. Ja, er hat vor allem knapp überlebt. 3 Treffer. Ja. Ja. Genau. Und dass der sechs. Sergeant so Ja. schlecht gewürfelt hat. Ja. Gut, Ja, aber das Objective habe ich nicht mehr. Ja. Genau, dann bist du dran. Ich schaue noch kurz, ob ich Engage mache. Nein, da bin ich zur Mitte. Also bist du auch noch Genau. Ja, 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 dann gut. beweg du mal. Ja, mach. So. Genau, der Invictor hat nicht Mit getroffen. dem Frag, mit dem hat er mal nichts getroffen. Dann kommt jetzt die anderen Stubber auf die oben. Ein Treffer. Eine Eine Wunde. Wunde. -1 nur noch. Ja, auf die 3 wegen Deckung. Nö. Ja. Jetzt habe ich fast einen wegnehmen wollen, aber die haben ja zwei Wunden jetzt. Dann der schwere Bolter trifft auch Aha. nur einmal. Oder besser gesagt, trifft einmal. Auch einmal. -1. Ja, den habe ich. Und dann der Flammenwerfer. Der macht wieder nur 4. Der wundet dreimal. Zweimal. Zweimal. Ja, -1. 1 auch nur noch. Die 3, ja, habe ich beide. Nichts passiert. Ja. Dann die hier unten Die Intercessor. schießen nach da oben auch. Ja, sind jetzt in der Tactical, wegen Ultramarines sind sie ja stehen geblieben. Genau. Genau, wie es sich gehört für Ultras. Ne? Jawohl, die Ultras wollen ein bisschen Ultra haten. Die treffen recht solide. Die einer dürfen wir hier noch. Drei Wunden. Drei Wunden. -2. -2, also auf die 4 wegen Deckung. Jo. Stirbt einer und einer verliert noch eine Jo. Wunde. Dann machen wir doch mal hier den Librarian. Der schießt einmal mit seiner Boltpistole. Ja. Ne. Und dann der Leutnant schießt mit seiner Pistole da rein. Ja, Volkite. Der trifft jetzt auf die 2, oder? Ja, der trifft jetzt auf die 2. Der erste, Oh, der der in der trifft Schussphase auf die 2 trifft. Die 1 darf ich wiederholen. Er wundet zweimal. Minus nichts, 2 Schaden. Ja. Auf die 3. Da gehen 2. Ja, einer hat sowieso nur noch ein Ja. Leben. Dann nehmen wir den noch weg. Dann die hier. Würden doch gerne nach da oben schießen mit ihren Pistolen. Ja. Weil die haben 18 Zoll. Stimmt, den 8 Zoll. Ja, das sind Ist alle noch in nicht Reichweite. Kein Problem. Wunderbar. Dann machen wir da eine Wunde. -1. Weil die aus irgendeinem Ja, Grund- hab ich. Macht keinen Unterschied. Dann die hier. Die macht noch gerne da reinschießen. Da sehen aber nur 2, was der nicht. Die treffen in Ordnung. Die sind nicht in 6. Dann 2 Wunden. Auch -2. Ja. Stirbt der, der das Leben verloren hat, und einer verliert noch eins. Nehmen wir den da hinten. Und dann haben wir noch die hier. Ja. Die schießen dann jetzt wohl noch auf die da. Ah ne, die schießen nach da oben. Entschuldigung. Ja. Ich habe hier noch die da. Mein Hirn ist auch nicht mehr das Beste. Dann haben wir 5 Wunden. -1. Also auf die 3. Auf die 3. Ja. Verliert Geht einer der noch? Ja, wunderbar. Und dann die hier unten mit den Graf und so weiter. Die schießen in die rein. Ja. Wir machen mal, das sind alle voll. Mit Genau, das sind alle noch voll. Dann machen wir nochmal die Graf-Kanone und die beiden Graf-Guns. Ja. Die sind nicht in Rapid Fire, weil die nur 18 Zoll Rapid Fire haben. Ja. Also 6 Schuss. Treffen aber auf die 3, weil Ja. ich ja Auf stehen geblieben. als stehen geblieben zähle. Das Ja. macht nicht so einen Unterschied. Auf die 3. 2 Wunden, dann -3. Ja. Die machen jetzt D3. Also Stirbt einer. Stirbt einer und einer verliert ein Leben. Und dann noch die beiden Bolter hinterher. Die treffen wesentlich besser und verwunden auch zweimal. Ja. Da verliere ich noch 1 und stirbt der. Und dann habe ich ausgeschossen. Dann gehen wir in die Charge-Phase. Wunderbar. Die Assault Intercessor möchten gerne die hier Ja, chargen. geben natürlich kein Abwehrfeuer. Wirklich? Ach was, sie haben es geschafft. So. Und dann keine anderen Charges mehr. Ja, gut. Oder schon. Doch. Die macht nachher rein. Ja. Mit Ja, der das sollte 7. reichen. Ja, das sollte reichen. Ich mache das ein bisschen so. Und dann der Leutnant versucht es auch noch. Ja. Er braucht irgendwie was wirklich Hohes. Das sollte, glaube ich, reichen. Das sollte, glaube ich, Ja, reichen. Ja, das reicht sogar. Ja, wunderbar. Und dann versucht der es nicht, weil der kann es nicht mehr schaffen. Ja, der kommt nicht mehr rein. Der kommt da nicht mehr rein. Gut, dann fangen wir doch mal an. Gerade mit dem Leutnant, Ja. weil er das tolle Schwert hat. Tolle Sehen wir das Relic. 5 Natürlich. Auf die 2. Ja. Und auf die 3. Verwundet auf die 3. Das 1 darf er wiederholen. -5, oder? Und 2 Mortal Wounds noch wegen Ja, die Paragon. sind eh nur 4 Leute. Ja. Dann sind die Da war das ja auch richtig gut. Dann werden wir mit ihm, Consolidate nicht. Dann werden die aber noch ein bisschen. Wollen hier ein bisschen so. Und die wollen auch noch ein bisschen. So. Ja, Wunderbar. Dann war es das mit meinem Zug. Ich mache. Jetzt hätte ich. Ja, schon zu spät. Kein Engage. Gut, dann bin ich dran. Jawohl. Ja, wir sind mit dem Chaos Lord hier nach unten advanced, um den Leutnant zu töten für Cut Off the Head. Und wir sind sicher sehr traurig, wenn wir das nicht schaffen. Wenn wir eine 1 auf der Dämonenwaffe werfen. Aber dazu kommen wir noch nicht. Genau, dann sind die in diese Richtung gegangen. Die sind eigentlich mehrheitlich stehen geblieben. Hier ist nur der eine Typ nach hinten gegangen. Dann der Greater Possessed hier direkt zu den Marines. Ja, der wird ein paar Marines shredden. That's it. Bile möchte noch buffen. Und zwar auf die. Stirbt einer? Nein. Nee. Und was gibt's? Wieder eine 1. Das machen wir durch seinen Gehilfen auf die 2. Die haben jetzt plus 1 Widerstand. Das ist mühsam. Das ist das Wunderbare. Nein. Dann beginnen wir mit dem Trupp hier. Weil der da unten sieht nur den Invictor. Ja, vielleicht den nebendran auch noch. Aber sie schießen alles auf den Invictor. Ja. Immerhin trifft die Chain Can nicht so gut. Muss der ganze Trupp stehen bleiben? Ja, ich habe gemeint, oder habe ich mich getäuscht? Bin mir nicht ganz Ich habe sicher. gemeint, dass ich. Aber es spielt keine Es Rolle, genau, weil ich keine Rolle gespielt. keine 3 geworfen habe. Sind das zweimal Zweimal. mit minus 1? Uff, Ja, hat er das da hat geschafft? er's, der Kleine. Bei der Bolter-Disziplin, da ist es so, da haben wir Kombi-Bolter und einen normalen Bolter. Nichts. Und dann der andere Trupp da oben. Genau, die schießen alle da rein, die sind stehen Die geblieben. sind stehen geblieben. Jetzt trifft sie alles. Genau, Chain Cannon. Ja, zweimal nicht. Ja, das ist, glaube ich, so, wie man würfeln sollte. Ja. Einmal. Einmal nur. Dann hat er wieder. Uff. Die kleine Sackratte. Und dann Bolter, wegen Bolter. Jo. Mehr. Ja. Gut, auf die 5. Zweimal. Zweimal. Okay. Ja, macht er wieder alles safe. Macht er wieder alle. Wieso? Der Greater Possessor keine Granaten, oder? Nee, aber ich schau kurz, ob der in 6 ist. Nee, knapp nicht. Machen Das wir. war's. Ja. Ja, wir machen mal den Trupp hier. Ja. Da geben wir einen Kommandopunkt aus, dass sie alle Trefferwürfe wiederholen dürfen. Verständlich. Es sieht nur ein Plasma. Wir machen einen Plasma in ihm und der Rest in die Box. Jawohl. Also der im Haus würde, glaube ich, auch noch sehen. Theoretisch. Ja, der da. Ja, stimmt, da ist ein Fenster. Ja, Ja, zwei Plasma. Zwei Plasma sind der Rest. Overcharged. Jo. Treffen beide. Schade, und dann der Schade. Plasma in die Bikes. Wiederholen wir. Ja. Oh, das läuft nicht. Das Glück will nicht. Hm? Nein. Dann haben wir 1, 2, 3, 4, 5 Bolter. Die sind alle in 12 zu den Bikes. Jo, die stehen vor ihnen. Genau. Aha. Die 5. 5. 5 Stück, ja. Ja, der verliert 2. Nein, der hier. Machen wir weiter mit Beil. Ja. Der schießt in die. Jetzt in den Weg. Wäre sogar in. Nein, wir machen ihn jetzt so. Das ist Ja, rein. macht Sinn. Auf die 3. Trifft Ja. alles. Auf die 2 wegen seiner tollen Pistole. Dreimal. Oh, er hätte auf den Victor schießen können. Zweimal mit minus 2. Ja, der Schaden. 2. Ja, dann geht einer. Der. Und dann noch eine Granate vom Jump Lord. Auch in die. Ja. Sollten Sie sehen, dass er sie trifft. Auf die 3. Nein, verwundet nicht. Ja, kommen wir in die Charge Phase. Ja. Der Chaos Lord, der versteckt ist im Häuschen, würde gerne deinen Leutnant chargen. Ja. Dafür Mit plus gern. 1. Jo. Eine 11. Ich glaube, das reicht. Da stellen wir genau so hin. Ich will dich aber anschauen. Wir versuchen mit dem Great. Ja, ist eine 6 eigentlich nur. Greater Possessed, Invictor und Tactical Assault Intercessor. Der bekommt auch plus 1 auf den Charge, weil er ein. Ja, da geben Supreme wir Creation. kein Abwehrfeuer, das ist in Ordnung. Ja, der schafft den Charge nicht. Charge nicht. D&D Bikes. Ja, D&D Bikes. Ja. Die schaffen. Die mussten jetzt ausgleichen. Ja, ausgleichen, für dass das nicht so wichtig ist. Nein. Ah, das der, Irgendwie hab ich das ich meine, der hätte eine 5 mit plus 1 gebraucht. Ah, Ja, weil noch Doppel in in die Tacticals. In die Tacticals. Ja, die Ja. sind, ja. Ne, 8, das, Der kann auch. ja, das reicht auch. Gut. Dann beginnen wir mit dem Chaos Lord natürlich. Das hätte ich jetzt nicht kommen sehen. Ja, nicht wahr? Wie viele Bonusattacken gibt's? 2? Immerhin keine. Ja, immerhin keine 1. Also er hat Base 4, dann eine, weil er gecharged hat und dann noch 2 durch die Waffe. Das sind nicht wenige. Wie viel sind das jetzt? 7, hä? Ja. Trifft auf 2. Ja, das hoffe ich jetzt schwer. Ja, mit Darf ich 1 das wiederholen. Und dann gibt's noch 3-mal Tod Tod dem falschen Imperator. Also nein, eigentlich Tod dem richtigen Imperator. Treffen alle. Aber ja, dann sind's Dann jetzt schon ist er 10. Stärke 5, weil Biles Creature. Auf die 3. 8 verwundet auf die 3. Und weil es eine spezielle Eklau ist, darf er alle Verwundungswürfe wiederholen. Da sind das allemal. Sind das alle 10, hä? Das genau 8, ja, 10 Stück. Ah, auf die 4. Aber auf den 4er Rüstungswurf. Ja, der war Nein, gut, das aber es wird reicht. nicht. Der war genau. Ja, genau. Der war genau Schnitt. Ja, Gut, dann setze ich aber noch 2 Kommandopunkte ein, dass der noch schlagen dass darf. der trotzdem schlagen darf. Ja. Aber immerhin habe ich die 10 Punkte gemacht. Ja. Hier. Cut off the head. Er Trifft alles. trifft dafür aber auch alles. Auf die 3. Jawohl, weil er sein fettes Schwert. Die Einsen darf Ja, er zum die Glück darf ich wiederholen. Also, 4-mal. 4-mal eine Mortal Wound bekommst du noch. Das heißt, ich muss 3 schaffen. Darüber noch vor. Was er macht. Dann hat Verliere er noch drei, hat er 2 noch Leben. 2 Wunden, genau. Nein, mein armer Leutnant. Und ich kontrolliere natürlich nicht in deiner Assault. Wirklich nicht? Ja, dann darfst du mit dem Rest Ja, starten. du hast nur noch keinen Kommandopunkt, genau. Ja. Ich kann nicht interrupten. Oder abbrechen, oder wie auch immer das Ja. heißt. Unterbrechen. Unterbrechen, genau. Abbrechen, unterbrechen, einbrechen. Nein, warte, das ist illegal. So, der Sarge hat 4 Angriffe mit dem Kettenschwert und der Rest 2. Ja. Da liegen noch 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, 7 normale. Ja, das sind 2 gegangen bis jetzt. Ja. 2 sind gegangen worden. Ja, die wurden Noch einer. gemeingewillig entführt. Okay. Die wurden von ein paar Kugeln entführt. So. Vom Leben. Auf die 3. So, uiui, wow, das war gut. Das war gut, da hat es noch ein paar. Nehmen wir die 6 Fünf. mal 5. Uff. Death to the False Emperor. Ja, das ist 2 nicht. bisschen böse. Und Immerhin dann auf die verwunden 5. die auf die 4, weil sie Kreaturen. Ah ja, stimmt, ich bin ja Creature. Ja, ich habe auch schon. Ah, die Kreaturen. wohnen ja noch auf die 5, aber So, ist dir recht egal. genau. Dann haben wir 11. 11 Stück. Auf den 3 auch. Einer geht und einer hat noch ein Leben. Ja. Aber Ah, das tut weh. wir würden hier gerne noch einen konsolidieren. Jetzt kann ich mit dem nicht mal rausfahren, oder was? Nee, lass sein Leben bleiben. Na, ich Nein, hab's der aber kommt. nicht ganz über die. Ja, aber der kommt nicht. Aber du kommst nicht Ja. mehr raus, ja. Das ist dünner. Dann Fabius noch. Der hat 5 Angriffe. Fabius Pille. Auf die 2 immerhin, ja. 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 Und ein Ah, ja. Tod des falschen Imperators. Immerhin trifft er ja noch. Auf die 3. Einmal mit minus 1 und macht D3. 2. Immerhin. Immerhin einer. Immerhin legt er einen Und um. sein Gehilfe noch. Oh, Scheiße. Oh, der trifft beides mal. Hat er auch Tod des falschen Imperators? Sollte eigentlich. Oder wäre es noch ein Angriff? Ich Ja, schau nachher mal kurz nach. Er verwundert sogar einmal mit minus 1. Verliert noch eine 1. Der kleine Gehilfe hat tatsächlich Ah, tot. Tod dem falschen Imperator. Also Ja. nochmal einer. Der trifft aber nicht. Gut. Dann darfst du noch Darf ich zurückschlagen. Ja gut, dann machen wir doch mal die hier. Mhm. Da haben wir auch einen nein, da haben wir keinen Sergeant dabei. Ja. Das ist einfach 4. Die hätten jetzt auch gerne Tod im falschen Imperator. Mächtige 5 Mal. Mhm, nicht schlecht. Ich Ja. nehme da trotzdem mal einen auf die Creature. Auf den kleinen. Ja, weil nachher, Ja. wenn jetzt bei Wunden verliert, muss es nachher. Ja, genau, stimmt. Ja. Auf die 6. Hat er. Und der zweite. Und jetzt ist er tot. Jetzt ist er tot und sind es noch drei auf beide Health. Feel No Pain. Zum Glück hast du das so rumgemacht. Verliert er Also noch. zwei. Dann die Bikes noch. Da haben 4 und 5 Angriffe. Also, ich wäre auch mit dem Tod. Jawohl, die machen zweimal Verwundungen. Minus 1, weil die haben die guten Kettenschwerter. Ja, da haben Das sie. ist dem aber egal. Ja, dann war's das von deinem Zug, oder? Ja, ich mach einmal Engage nur, weil ich nur da. Nein, jetzt habe ich hier nicht. Mach kein Engage. Ich mach kein Engage. Du hast umgelegt. Dein Ach, Leutnant etwas. und nur dein Leutnant. Ja, machst du da auch nichts, weil ich habe die Marines umgelegt. Genau. Gut, dann mein Zug. Ja. So, So, die sind wieder mal stehen geblieben. Ja. Die wollen schießen. jetzt wird alles aufgeräumt, weil Victor immer noch lebt. Der Victor immer noch lebt. Immer traurig. Die sind nach vorne gegangen, die sind hier nach vorne gegangen. Der will denen hier helfen, weil sonst kill ich die nie. Vor allem mit Widerstand 5. Die sind rausgefallen. Das E-Schwert ist immer noch Stärke 4, oder? Ja, das ist auch ein Force Sword. Das Force Sword, genau. Ja? Aber der macht natürlich Might of Heroes. sich selbst. Natürlich. Da gehen wir auch dazu. Might of Heroes. Ja. Mit der neuen geschafft. Und Veil of Time wieder auf die Assault Intercessor. Hat er auch geschafft. Ja. Wem gehört die 1? Die gehört dem hier. Ja, genau. Ja, bei der. Dann Schussphase. Die schießen gerade. Der eine schießt auf den. Die anderen drei schießen auf Beil. Beil. Der eine auf deinen Lord. Aha. Der trifft zweimal. Ja. Der wundet nicht. Nein. Und dann auf Beil werfen wir noch eine Crack. Ja. Auf die 4. Und zuerst die Bolter, weil das weniger Mal, die treffen alle. Die verwunden dafür zweimal. Zweimal. Minus 1. Ja. Auf die 4 und einmal auf die 5. Nö. Und dann die Granate. Die trifft nicht. Gut, hätten wir das. Dann hier, zweimal Pistole rein. Ja. Die Ja, treffen. treffen. Die verwunden sogar einmal. Nein, die haben sie Stärke 5? Nö. Gut, dann nicht. Dann nicht. Dann hier schießen wir auf Beil. Ja, das geht. Ja, wir beide. Fünfmal auf Beil. Kommt zurückwürfeln. Oder auch nicht. Dreimal. Minus Dreimal. 2. Ja. Auf die 5. 5. Ein. Und auf die 5. Ja, es brauchen eine 5. Ja, Oh, da da hat er die Doppel 5. Beil. Dann die hier. Wir machen eine Crack auf den Lord Ja, und da zwei unten. Pistolen auf ihn Ja, und eine Pistole auf ihn. gut. Also die Pistole auf Bein. Nee. Eine 1. Die beiden Pistolen auf den Chaos Lord. Trifft einmal, verwundet. Ja. Minus 1. Minus 1, ja. Ja, Stimmt, die haben aber Base. auf die 3 Ja, trotzdem. Alter. Und die Crack auf deinen Chaos Lord. Trifft nicht, mit einer 2. Schade. Ja, jetzt musst du. Dann schießt er noch mit der Pistole auf Beil. Er trifft. Trifft. Er verwundet ihn. Minus nichts. Auf die 3. Ja, hat er. Und dann. Der Invicto. Ah nein, da oben. auf die- Hier! Die Laserkanone auf Beil! Jetzt kommt sie. Und die Bolter gehen in den Lord, weil hier ist ein Fenster. Die Bolter. Irgendwie, sobald man keinen Captain spielt, würfelt man nur noch einen, oder? Ja, das ist Oder ist das so? Und sobald der Leutnant tot ist, zwei Wunden. Ja, Minus mit eins minus auf eins. den Lord. Aber Deckung. Ja, Da hat er noch eine. eins. Und dann die Laserkanone. Trifft sie diesmal? Die große Frage. Sie trifft. Wundet Die zwei. sie. Ja. Sie verwundet. Minus 3. Minus 3 auf die 6. Auf die 6. Nein. Sie kommt. Wie viel Schaden? 2. Kommando Reroll? Nein, das ist in Kennst du dir? Nicht. Auf die 5. Nein, ist der tot. Ja, wunderbar. Das war ja besser als geplant. Dann nehme ich die hier. Schießen aus auf ihn. Ja. Und hier setzen. Warte mal kurz. Die sind sowas von nicht in 9. Sieht hier einer den Lord? Nee. Scheiße. Sie schießen halt auf den und ich setze den Kommando-Punkt trotzdem ein. Sie dürfen Verwundungswürfe mit dem Graf wiederholen. Ja. Aber wir fangen trotzdem mit dem Boltern an. Drei Wunden Bolter. Ja, auf den Greater Auf den Possessed. Greater Possessed, weil den Castle, das Drei. weiß ich nicht. Ja, nein, auf die vier. Vier, ja. Auf die vier einer. Und dann die Graf. Sechs Schuss. Ja. Auf die drei. Auf Genau. die vier. Auf die vier, aber mit Reroll. Ja, das kommt zurück. Dreimal. Minus Auf die drei. fünf. Jawohl. Ja, kommen alle durch. Dann ist der wahrscheinlich tot. Ja, sowas von. Definitiv. Schade. Gut. Dann der hier. Der hat noch ein Leben. Ja. Er schießt aus auf die. Der Flammenwerfer. Machen wir den mal zu. Ja. Der will heute einfach nicht. Hm? Nee. Sag ich, und dann macht er vier Wunden. Minus eins. Ja, auf die drei. Da verliere ich einen. Die Stabber und der Pod macht hier zusammen, weil die haben beide 4 minus 1. Okay. Der hat ja wohl richtig hässlich getroffen. Ja, nicht. Uff, dreimal. Viermal. Viermal mit minus eins. Jawohl. Die drei. Das ist auf der gleichen Truppe. Ja, das ist noch das gleiche. Und dann der schwere Bolter noch. Der trifft dafür nicht mehr. Dann haben wir ausgeschossen. Nahkampf. Nahkampf. Der möchte gerne hier rein. Ja. Oh mein Gott, er hat es geschafft. Dann die möchten gerne hier rein. Ja, das haben sie auch geschafft. Und dann die Salt Intercessor möchten gerne deinen Lord Charge. Ja, haben sie. Auch nur mit der 4. Die 4, so. Und dann fangen wir gerade auch da an, weil das ist der spannende Kampf. Wenn der jetzt Ja, überlebt, die letzte Runde solltest du schon noch nehmen ja, können. sollte ich nehmen können. Mit so vielen Angriffen hoffe ich das wohl. Aber, um sicher zu gehen, spenden wir noch einen Kommandopunkt. Sie dürfen alle Trefferwürfe wiederholen. Weil Ultramarines und sie eine Troop Choice sind. Ja, das war nicht schlecht. Das war nicht schlecht. Aber tot im falschen Imperator. Zum Glück hast du das nicht. Ja, zum Glück habe ich das nicht. Auf die vier. Ja, ist keiner runtergefallen. Doch gegen Wordbearers habe ich. Das stimmt. Habe ich auch mit Workbears gegen Ultramarines. Ja, sollte aber Das gleich. war jetzt aber nicht so gut. Fünf Stück auf Fünf die vier. Stück. Ja. Oh. Das ist natürlich gut. Traurig, Das ist traurig. natürlich gut. Ich meine, ich so, ah, dann setze ich doch den Kommandopunkt, damit dass es sicher tot ist. Und dann, ach, das war Ja, kacke. das ist Ausgleich Gerechtigkeit für all das Schlechte, das ich da gewürfelt habe. Dann machen wir zuerst ihn auf die. Ja. Er hat fünf Angriffe. Might of Heroes habe ich geschafft. Dreimal. Jawohl. Und verwundet auf die 4. Und zweimal, minus 3. Ja. Auf die sechs. Das Glück kommt Die zurück. Kamera. Drei Sechsen. Ach, Ja. Ich vermute, es ist bereits zu spät schon, aber wahrscheinlich. mal schauen, wie der Kampf geht im Nahkampf da. Ja, Ja, wir werden es sehen. genau. Wir wollen aber auch was sehen. Fünfmal. Minus nichts. Ja. Auf die drei. Ja. Jetzt kommt's hier. Dann dürfen die schlagen. Also, wir schlagen alles auf die Bikes. Ja, machen wir alles auf die Bikes. Also auf die Bikes, ja. Genau. Vier für den Sarge und Du immer noch bist ja sieben wieder Stück. gecharged. Genau. Ist jetzt einfach keine Stunde. Kein einziger. Auf die drei. Immerhin sie. Darf ich nachher mit einer Einheit vor ihm schlagen? Ja, nachher, wenn ich dran bin. Dann sind das noch zweimal Tod dem falschen Imperator. Da ist noch ein weiterer Treffer dabei. Und auf die drei, nein, vier. Ja, aber Ja. Fünf. Genau, fünfmal wieder. Auf Wiedersehen, Bike. Oh, genau, aber. Und dann bewegen sich. Und dann der Kakaosleiter. Genau. Der nicht Wie gestorben viele Bonusattacken? Zwei wieder. Also hat fünf. Jetzt bringt er da wieder alle um und dann habe ich das Objective. Auf die zwei. Mit dem wiederholen wir noch, weil der Chaos Lord ist. Und einmal Death to the False Emperor, den dürfen wir auch wiederholen. So, Auf die 3, mit auf die Wiederholen. drei, mit Wiederholen. Das braucht ja. Ja. Sind das acht Stück mit -2. Das könnte ich überleben. Ja? Nö. Nö. Flach zwei Schaden, genau. Ja. Dann gehen die. Das Gute ist, du kommst nicht ans Objective ran, weil die näher sind zu dir. Ja. Aber du hast sie einfach umgelegt. Was Genau, und dann können wir nachher wieder etwas chargen, was auch schon ganz gut ist. Den Invictus. Den hoffe ich jetzt mal auf. Wenn wir, Hast du letztes Mal schon nicht geschafft? Ja. Ja, gut. Gut. Dann war das mit meinem Zug. Ja, Ich mache aber noch Engage. Aber auch nur für drei, oder? Für zwei. Für zwei Punkte, ja. Ja. Weil da, Ja, der ist. Der, ja. Ja, der ist da Doch, drüber. der ist drüber, ja. Was nehmen wir an, dass der, ja, der wird über der Mittellinie sein. Mächtige zwei. Aber ich mache auch noch mal 6 für Assassinate. Ja. Weil Bile und der gute Das ist Praetor Possessed. Praetor Possessed draufgegangen sind. So, dann bewege ich mal. So, wir haben uns bewegt. So. Der möchte in die Sicherheit zu seinen Männern gehen. Die jetzt alle draufgehen. Aber wir machen mal das. Die sind stehen geblieben. Wer hat Oh, das? einer müsste da unten sein. Ich hab's zuerst bewegt und dann gemerkt, Ja. nee, doch nicht. Und Der war da hinterm Haus. Stimmt. Ah nein, der steht sogar noch da. Habe ich gerade gesehen. steht immer noch da. Die sehen auch gar nicht viel anders, darum schießen die gerade mal auf den Invictor. Jawohl. Ehrenlose Männer. Wir haben da noch alle fünf. Also wir haben Bolter. Bolter. Ich habe noch einen Kommandopunkt. Den brauchen wir für weiß auch noch nicht was. Under the Master's Watch. Ah nein, der ist tot. Der ist tot. Das sind die Bolter. Hm? Genau. Auf die fünf. Jawohl. Sind das drei Stück? Für Ultramar. Ja. Jetzt ist er tot. Jetzt ist er tot. Explodiert er. Er macht's. Die sind nicht unser. Oh nee. So schade. Wieder drüben. Nein, ich hätte nicht mit dem Lord hier bleiben wollen. Aber die taktischen. Die taktischen. Keine hoch. Keine hoch. Oh, nee, da geht Vier. zwei. Aber stell dir vor, die taktischen hätten jetzt nur ein Leben gehabt. Dann wären sie jetzt alle tot. alle gegangen. Alle gegangen. Alle gegangen. Ja, dann machen wir hier noch. Jetzt ist nicht mehr. Nee, nicht den, nehmen wir weg. Oh, scheiße, den hier. Dann sollte noch in der Reichweite sein. So. Genau, da werfen wir eine Frag, eine Crack. Machen wir eine Frag Grenade mal. Oh, das wollen wir jetzt sehen. Komm. Anzahl Schüsse: 5. Das ist schon mal gelohnt. Ja. Ich habe alles unter 3 lohnt sich nicht, finde ich. Ja. Gegen Widerstand 4. Den dürfen wir wiederholen, weil er Chaos Lord ist, ja. Und, jetzt Und auf die 5. Einmal. Das waren ja beide geschafft. Also, okay. Das war nicht mehr sehr Trotzdem geschafft. Gut, Die Chain kennst du auch noch. Genau. Die räumen halt hier auf. Da machen wir nur einen Kombi-Bolter rein. Nee, wir hauen all. Ah, doch, machen wir. Nein, wir haben die Chain Cannon in den Einzelnen da. Ja. Und. Also in die beiden. Das sind noch zwei. Ah, es sind noch zwei. Ja, dann haben wir alles rein. Naja, es sind noch zwei. Machen wir mal den Kombi-Bolter. Stehen geblieben. Ja, dreimal. Ja, Aha. rüsten kann ich. Ja. Außer für den Victor. Jetzt. Vorhin konnte ich es auch. Ah, ja, das war auch gleich. Ja, da war es gleich. Fünfmal. Fünfmal. -1. Auf die vier. Ja, dann geht Lebt er er noch und der mit andere einem lebt Leben. noch. Ja, das ist wunderbar. Der Gut. versteckt sich. Dann haben wir noch ein paar Boltpistolen. Ja. Wie machen wir die? Der hat auch 5 Wunden, oder? Wir machen, Auf den darf eh nur einer schießen. ja, wir machen den einen, der schießt da rein. Ja. Und da ist alles ins Spike. Jo. Ja, machen wir so. Also. Ist bereit. Eine Wunde in deinen Sorcerer. Nee. Trifft es? Verwunden? Ah, also. Sehr Und dann haben wir noch sieben, sind immer noch acht, ja. Ja. Aber das ist auch schon keine Holzpistole. Sechs noch. Also sechs noch. Jo. Die Eins dürfen wir jetzt wiederholen. Ja, mächtig, mächtig. Das Mächtig. ist Spike. Auf die fünf, ja. Ah, Hat er. hat er. Hat er. Dann kommen wir in die Nahkampfphase. Charge-Phase. Charge-Phase, genau. Das wollte ich auch sagen. Der Chaos Lord würde gerne. Wie sehr in Sicherheit möchte ich? Er würde gerne beide chargen. Nein, er chargt nicht den Sorcerer. Er chargt nicht den Sorcerer, ja. Ja, eine 8. Geschafft. Und dann muss er auch gerade schlagen. Alles auf den Sorcerer. 1, 1, 1, 1, 1. 3. Ja, wir teilen noch so ein, dass wir immerhin auf dieser Hälfte sind. Genau, 3 und 5 hat der Base. Ja, das ist eine Menge. Eine Menge. Eine kleine Menge. Hey, nur Alles, einmal tot. Aber nur einmal tot. Den dürfen wir wiederholen. Ja. Jawohl. Und jetzt wird er leben oder wird er sterben? Du wundest mich nur auf die 4. Ja. Weil ich habe Macht der Helden oder wie die Kacke auch immer heißt. Might of Hero. Ja, genau. Also sind das 8. 8 Stück mit minus 2. Ja. Also. Immerhin musst du nicht traurig sein, dass du keinen Retter hast, weil. Ja. Ja, das du. Oh ja. Ja, du kommst eh zu mir hin, aber wahrscheinlich damit weniger. Ja, dann darfst du schlagen. Na gut, dann. Seine Einwunden, die dürfen wir nicht vergessen. 2 schlagen auf ihn. Ja. Und die anderen 3 nicht. Also die anderen 3 ist einer. Habe ich irgendwelche defensiven Stratagems? So. Nö. Nein. Das ist zuerst auf die Marines. Ja. 5. Nix. Nix. Und dann 4-mal auf deinen den Lord. Chaos Lord. Für Ultramar. Ja? Treffen schon mal ganz gut. Ehre Guilliman. Zweimal. Jetzt kann er nach Hause gehen. Ich habe noch einen Kommando-Punkt. Jetzt kann er nach Hause Die gehen. 3. Nee. Er steht. Jetzt kann er nach Hause gehen. Schade. Den Marines mache ich nichts, ihn lege ich um. So, dann schlagen wir hier mal. Wir machen 4 auf die Bikes und 4. Ja. Und der Sarge ist. Wo ist der Plasmid? Der ist hier, der schlägt also auf Spike. Jawohl. Wir machen noch Veterans of the Long War. Death to the False Empire, aber das hast du sowieso. Also der Sarge, ne, ich bin nicht gecharged. Nein. Und dann noch 3. Das ist dann auf der Das ist Spike. auf der Spike, jawohl. Ja. Da haben wir Da Death haben to the wir False das. Emperor. Ja, treffen sogar beide. So, jetzt auf die 3. Wegen Veterans of the Long War sind das 6 Stück. Ja, Die haben mehr gemacht als letztes Mal alle. Ja, Völlig. hier ist der 1. Und dann. 4-mal. Ja. Aha. Haben wir einmal auf die 2 dafür. Einmal. Ja. Der hat er. Dann das Spike schlägt noch zurück. Das hat 4 Angriffe. Ja, was Sergeant ist, nehme ich an. Und 2 Wunden. Mächtig. Minus 1. 4. Ja, hab ich. Ja, und nichts erreicht. Gut. Ja, die haben schon geschlagen. Stimmt. Jawohl. Dann bin ich. Aha. Ich mache noch natürlich wieder mächtige 5. Ich mache keine Punkte. Das ist sekundär. Attrition. Du hast mir umgelegt. Nein, 3 Sachen. Ja. Nein, nur 2 Sachen, oder? Der und den. Und die Assault Intercessor. Das war in meinem Zug. Stimmt, ja. 3 Sachen. Du Nein. hast beide getötet. Den Lord Den und den getötet, Grey den, Possessed. ja. Auch 3, ja. Auch 3. Knapp, knapp. Knapp, knapp. Dann mache ich 5, aber nur primär. Ja. Na dann. Der hier ist mächtige 4 gerannt, aus Objective. Ja. Noch im Viertel hier drin. Genau. Dann die sind nach vorne, die wollen da ein bisschen nach oben ballern. Die sind wieder mal stehen geblieben, weil die können nichts anderes. Ich bin jetzt in der Assault Doctrine, weil ich muss wechseln. Dann die sind rausgefallen, der ist rausgefallen, die dürfen aber wieder chargen und haben Stratagem. durch meine tolle Stratagem haben nicht das Minus 1 zum Treffen im Schießen. Dann gehen wir zum Schießen. Ja. Wir machen die hier. Ne, wir machen die hier, die stehen nach da oben. In welcher? Alles auf den Zweitrupp. Auf den Zweitrupp. Ja. Ja, aber die anderen sehe ich nicht wirklich. Die stehen da ein wenig aufeinander. So. Die sind gelaufen. Ja, die sind nicht in. Mal zweimal Bolter. Trifft einmal. Verwundet einmal. Ja, Minus auf die nix. 2. Ja. Ja, haben wir. Und dann Graf. Die Kanone. Die trifft nicht. Und die anderen beiden, die treffen. Ja. Die verwunden beide. Aha. Minus 3. Auf die 5. Einen geschafft, einen nicht. Der macht 2 Schaden. Dann stirbt der Sergeant. Ja gut, dann schießen wir mal hier. Ja. Der Spike. Auf die 4, weil ha, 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 ja, toll. Ja. Verwundet einmal. -1. Haben wir. Dann die. Und eine Crack. Die trifft. Ja. Die verwundet. -2. Nein, 1, minus ja. 1. Stimmt in der. Ja, habe ich. Und dann viermal Bolter. Aha. Das war eine 3. Ja. Auf die 5. Zweimal. Zweimal. -1. Ja. Auf die 4. Verliere ich eine Wunde. Yeah. Ich muss sagen, es fühlt sich gut an, die zwei Wunden zu haben. Das fühlt sich gut Dann an. hier, die Bolter machen wir hier runter, die Laserkanone legt den jetzt um. Ja. Also das viermal geschossen bisher. Einmal getroffen. Einmal beide getötet. Ja, und sonst nichts. Punkte schon rausgeholt, oder? Sonst nichts. Er hatte noch zwei Leben und ich habe zwei Schaden gewürfelt. Das sind die Marines hier vorne. In die da. Ja, auf die 5. Einmal. Oh, schade, ich habe mich schon gefreut. Ja, die haben Widerstand 5. Haben wir. Dann kommst du in der Charge-Phase. Ja, ich charge sie. Aha. Ich hab's geschafft. Mit Einwürfen. Können die sterben, bitte? Wie ihr wisst, neuerdings chargt man nur mit einem Würfel. Warte, mach das so. Das Die Ultramarines Trait. wollen hier auch noch Nein. reinchargen. Das ist der Marine Nerf, man darf nur noch mit einem. So. Wer möchte dann? Ah, die Grafen. Die Grafen machen auch noch rein. 6. 6 ist reicht sogar, glaube ich. Könnte Ja. ja. Aber so. Tschüss. So. So. Du hast keine Kommandopunkte, oder? Nö. Ja, wunderbar. Wir fangen mit denen an. Die peilen hier noch ein bisschen so. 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 Und so, weil so kann er schlagen. Und jetzt sollte ich dann irgendwann bald mehr auf dem Objective haben wie du. Immerhin habe ich wieder mehr Angriffe. Der Sarge hat 4 Angriffe. Ja. Weil das ist ein Sarge mit Kettenschwert. Immerhin hat dieses Kettenschwert noch nicht. Ja. Also jetzt mit der Assault natürlich, aber. Ah ja, stimmt ja. Und jetzt alle Auf die minus 5. 1. Einmal auf die 4. Er stirbt! Dann die Intercessor. Ja. Der Sarge hat 5. Weil der hat ein Kettenschwert. Genau, aber immerhin noch nicht das Kettenschwert, das Space -1 hat. Aber das kommt bald noch. Ich muss einfach so verwunden. Ja. Das ist das Wichtige. Einmal wieder. -1. Haben wir. Ach du Heilige. So, schauen wir. Können die mal gehen? Aber jetzt habe ich mehr auf Objective, oder? Ich glaube, ja. Also wir machen die 6 in die Assault Intercessor, In die Intercessor. in die Intercessor und Ja, der der eine eine. noch in die Tacticals. Machst du zuerst den einen? Ja, in die Den einen Tacticals. Heini. Der trifft. 500 einmal. Einmal. Kannst du auch mal eine 2 würfeln, oder was? Dann haben wir noch 6 da rein, wobei der eine der Sergeant ist, der wieder 4 Angriff hat, weil er ein Kettenschwert hat. Ja, das auf die 5 Wunden ist grauenhaft, würde ich sagen. Ja, nicht wahr? Dreimal, 2 Tod dem falschen Imperator. Nein, kein Tod, meinem Imperator. Mein Doch, Imperator doch. liebt es zu Also, ich leben. meine, er ist ja schon halb tot, aber Eben, aber nur halbtot. auf die 3. Nein, da ist noch eine 3 drin, ja. Ja, die 3. So, viermal. Geht trotzdem an. Ich meine, Ja. Jetzt wird's interessant, aber wer hat das Objective? Also ich habe 8 drauf. Ja, ich habe 7 dran. Weil, also der ist nicht dran, aber der Rest ist. Also einer muss noch sterben. Ja, das bringt dir jetzt noch nichts. Ja. Das heißt, ich Ja. mache wieder nur 5 Punkte. Dann machst du auch nur 5. Aber wir machen immerhin. Ich mache Engage für 2. Ja. Bewegungsphase von Chaos, Turn 3, 4. Der eine, der ist runtergegangen, die sind natürlich stehen geblieben, die sind auch stehen geblieben. Die sind stehen geblieben, bist du dir sicher? Ja, bin mir ganz sicher, ich kann nämlich nicht zurückfallen, schießen und wieder Charge für einen Kommandopunkt. Aber wo wir vom Kommandopunkt schon sprechen, hier Du hast dafür wieder einen. Und ich Hier weiß schon, gibt's wer einen. das einsetzt. Der ist halt nicht mehr gecharged, was etwas mühsam ist. Scheiße. Wir machen mal den Einzelnen da unten. Ja, der will meinen Einzelnen da unten anlegen. Hat sich bewegt, also trifft er nur auf die 4. Also, let's go. Ja, macht er ganz gut. Und verwundet auf die 3. Auf die 3. Achtung, sind viermal. Ja, der war aus Der dem ist Leben. Geschichte. So, dann machen wir den Trupp hier. Und Ich will nur nicht sagen, aber diesen Zug machst du Attrition. Ja, und damit wir es hoffentlich safe machen, gebe ich hier den Kommandopunkt für Veterans of the Long War. Müsste ich die alle töten, das ist ja Frust. Was? Damit ich es nicht habe, müsste ich die alle umbringen. Ja. Damit ich es nicht habe. Aber ja. Ja. Long War auf den. Genau. Auf den einzelnen Biker. Ja. Machen wir. Wir gehen Schaut gleich und lernt, wie man gut würfelt. Er wird überleben. Champion auf die 3, weil sie stehen geblieben ist. Er muss überleben. Und auf die 3 wegen Veterans of the Long War. Zweimal mit -1. Er verliert eins. Der wird leben. Der Bolter, da sieht aber einer nichts. Dreimal Bolter. Ja, sogar das Sarge steht. Ja, und auf die 4. Auf die 4. Und das dreimal. Da hat er noch ein Leben. Verliert noch eins, nein. Und dann darfst du zuerst schlagen mit einer Einheit. Ja, die Intercessor. 1, 2, 3 und 4. Treffen können die Ultramarines. Ja. Das verwund. Oh, Das war gut. Ja. Fünfmal. Fünfmal -1. Ja, auf die 4. Das Ah, war auch stirbt nicht aber schlecht. einer. Ich brauche die Plasmas eigentlich nicht. Die dürfen Ja. eh nie mehr schießen. Ja. Ja, dann darfst du eine Einheit Ja, wählen. alles wieder auf die Intercessor. Wieder auf die Intercessor. Ja. Jo. Einmal durch den Sarge und dann noch fünfmal normal. So. Ja. Auf die 3. Boah. Die wollen den Imperator wirklich töten. Fünfmal tot dem Zweite. falschen Imperator. Davon treffen auch noch alle auf einen. Heilige Mutter Und auf Maria. die 3. Heilige Celestine, hilf mir. Sind das 8 Stück. Ohne Minus. Eine Boah. Überlebende. Durch. Ah. Ja, da hat Celestine sie beschützt mit ihrem mächtigen Zauber. Ja, dann mache ich immerhin Attrition einmal. Ja, immerhin Attrition. Das gibt 2, oder? Ja. 2 gibt es nur. Nein, 3. Gibt 3, oder? Ja. Ja, Ah, stimmt, 4 gab es im normalen Buch. ja, genau. Es heißt aber auch anders. Es heißt nämlich Doch, Grind them down. Grind, ja. Genau. Immerhin mache ich jetzt 15 Punkte. Das stimmt, weil du da Wenn immer ich noch das- mehr hast. Alter. Schade, ja. Schauen wir mal, was du noch so tötest. Töten kann. Marines, Zug 5, Bewegungsphase. Sind wieder alle raus, die dürfen wieder reinchargen, wenn sie wollen. Für einen Command-Punkt bekommen nicht das -1 zum Schießen. Aber ich töte die einfach jetzt schon im Schießen. Das Bike Gut. Trifft dreimal. trifft dreimal. Auf die 5. Wundert nie. Die hier. 1, 2, 3 und eine Crack. Ne. Trifft nicht. Die Bolter treffen besser. Verwunden dreimal. -1. Stirbt einmal. Einer, wunderbar. Das stimmt, einer hab so. Dann die hier. Warte noch, die schießen rein. Ja. Jetzt haben wir Graf. Und jetzt kann ich die Grafwaffen zusammen machen, weil sie eh -1 zum Hitten haben. Ja, genau. Das stackt ja nicht mehr. Ja, average. Das war genau average. Wunderbar. Und auf die 4. Einmal. -3, D3. Auf die 6. Ne, dann stirbt er mit dem einen Leben. Ja. Ach, das habe ich auch gut gemacht. Die Bolter. Die treffen Treffen nicht nicht. mal. Und dann die hier. Schießen auch noch hier rein. Ja. Die Laserkanone. Ja. Dumme Sau. Der Sarge ist nicht in 12. Die treffen Ja, aber die richtig treffen gut. Eine Wunde. Einmal. Ohne Minus. Ohne Minus, ohne nix. Ah, verliere ich noch eine. Dann Charge-Phase. Ja. Die Intercessor wieder rein. Ja, wer hätte das erwartet? Und das Bike noch. Das Bike noch. Ja. Und die Nacht da hinten wahrscheinlich noch. Oder willst du auf dem Objective bleiben? Nee, die wollen reinrennen wie die letzten Behinderten. 6. Nein. Ich hätte eine Nee. 8 gebraucht. Ja, dann schlag mich mal. Das Bike hat jetzt eine Tonne. 3 Base, 1 fürs Kettenschwert, 1 fürs Chargen und 2, weil es ein dummes Bike ist. Nicht schlecht. Auf die 5. Zwei Wunden. Aber minus 2. Auf die 5. Da geht der noch. Und dann die Intercessor. 1, 2, 3 und der Sarge wieder mit den behinderten 5. Auf 3, let's go. Ja. Ja, das war etwa die 5. Das war gut. Das war wieder mal unnötig gut. 5. Stück. Mit minus 1. Stimmt, ja. Okay. Aber da geht einer. Ja, einer. Genau, einer. Zwei kann ich mir packen. Gut, dann nehmen wir die. Ja, dann darfst du noch zurückschlagen. Viermal vom Sarge und zweimal vom anderen. Tot. Tot im falschen Imperator. Na, zwei. Sind das dreimal? Ja, da geht der. Nochmal eine Wunde gezogen. Ja, dann mache ich Engage nicht. Ja, Und du machst 5 primär wieder. genau. Dann kommen wir zu der letzten Runde. Ja, ich habe nichts getötet wieder mal. Genau. So, So. wir haben die gute alte 8. Edition Conga Line gemacht, weil sie das noch dürfen, weil sie ja weniger als 10 sind. Weniger als 6. Jawohl. Genau, und der ist hier ins Gelände gegangen. Damit er mit seiner damit er Chain noch das Spike Spike umlegen kann. Und das versuchen wir, und die sind noch rausgegangen, damit die nicht sterben. Und Ja, damit er engage. sicher noch Engage macht. Letzter Kommandopunkt für Veterans of the Long War. Hast du jetzt noch Und- nie Engage geschafft? Nein, Ach du Scheiße. die sind halt nicht rübergekommen, oder er ist jetzt. Ja, Treffen besser. Ganze. Ist gut. Und auf die 3. Verbunden auch. Fünfmal. Fünfmal. Mit minus 1. So, jetzt für den dramatischen Effekt. Erlebt. Erlebt. Er Ist lebt tot. nicht mehr. Und er ist so tot. Gut, dann haben wir Okay. einmal Attrition. Und dann haben wir die noch. Der Sarge schießt in die rein. Und die zwei schießen noch in die Tactical. Vielleicht kill ich da noch etwas. Der Sarge, Kombibolter. Gibt einmal. Verwundet einmal. Oh, da ziehe ich noch eine Wunde. Das ist hier. Ne, das sind Das die sind- jetzt gewesen. Und die zwei oben. Einmal. Einmal. Nix. Ja, dann Ja, gut. mache ich noch einmal Attrition Ja, und noch und einmal Engage. Engage. Jawohl. Dann zählen wir die Punkte, aber ich glaube, das ist einigermaßen klar. Ich hatte wie viele Einheiten am Anfang? Stimmt. Also ich ja, jetzt hast du Das ist noch 3, aber wir zählen das mal und wir kommen mit den Punkten und der Besprechung, wie wir eigentlich zwei Wunden Marines finden, zurück. Ja. Und ob jetzt Tacticals besser sind als Intercessor. Nö. So, wir sind fertig. Da ich nicht gewonnen habe im Spiel, muss ich im echten. Nein. Muss ja im echten Leben immer irgendwo gewinnen. Genau, nein, wie ist es ausgegangen? Sag mal die Ja, Punkte. 59:43 für die Marines. Welche Marines? Die Marines, Marines. Die Ultramarines, ja, genau. Ja, natürlich. Nein. Ja. Genau, die Ultras haben gewonnen. Ja. Ich hatte primär ein bisschen mehr Punkte und sekundär ein bisschen mehr. Aber nirgends wirklich viel mehr, aber mehr. Genau, also Engage einmal mehr geschafft und Assassinate natürlich maximale Punktzahl. Ja. Ich habe dafür in Cut Off the Head im Turn 2 10 Doch, Punkte 10 Punkte gescored, gemacht, ja. was im kleinen Feld halt mit dem Jump Lord einfach fast immer möglich ist. Ja. Ja, außer er möchte wirklich hinten bleiben und Oder außer es casten ist ein Tank Commander, aber den kannst du auch einfach erschießen. Ja, genau. Ja, genau. Ja. Und ja, primär sind wir beide nicht wirklich so ins... Wir haben beide 5, 10, 5 und dann hat Colin nochmal 5 und ich noch 15 gemacht. Ja, genau. Gut, und sonst? So, kommen Was wir zu den brennenden Fragen, die wahrscheinlich alle interessiert. Was Was denkst hat du? funktioniert, was nicht? Fang doch mal du an und dann mache ich da dann noch den Vergleich. Ja, ich beziehe das natürlich mal auch darauf, auf unsere ursprüngliche Frage. Marines mit 2 Wunden. Ich muss sagen, es war sehr angenehm, Chaos Space Marines mit 2 Wunden zu spielen. Es ist so viel besser, wenn Die sterben halt einfach nicht. ein Fünfer-Trupp nicht durch random Bolter-Shots stirbt und so weiter, dass die halt auch wirklich mehr brauchen, wo man reinhauen muss. Oh ja, richtig mühsam. Ja, das war wirklich, Ach, ich man meine, hat's gemerkt. Ich meine, ich spiele immer viel gegen die Chaos Space mit meinen Marines und es ist einfach immer so, normalerweise du chargst die mit den, schießt noch bis dann, das sind tot und jetzt einfach so, oh, zwei sind weg, wow, es leben noch fünf. Und 4 Punkte pro Modell, wenn das so bleibt, ist auch wirklich nicht sehr viel. Und dann natürlich, was sehr gut funktioniert hat, ist allgemein Creature of Bile mit Marines. Die Stärke 5 ist gut, den Widerstand 5, den du bekommen kannst. Genau, mit Bile. Was weniger gut funktioniert hat, ist vor allem all die Ranged. Ich meine, der Plasmatrupp hat einmal geschossen, dann ist er stecken geblieben. Ich würde sagen, wahrscheinlich nach dem Update für die Chaos Space Marine mit Kettenschwerter spielen. Ja, also ich muss halt schon sagen, es ist gut, dass sie die zwei Leben haben, aber sie sind halt immer noch nicht wirklich gut im Nahkampf, ohne Nahkampfwaffe. Sie haben halt einen Angriff. Ja, genau, aber darum, Kettenschwerter sind wahrscheinlich jetzt besser als Bolt, also vor allem mit Creatures of Bile. Wenn man Stärke 5 hat, weil du läufst 7. Ja, wirklich gut. Und auf kleinen Feldern muss man fast in den Nahkampf, also wenn man scoren will. Vor allem, wenn man die Objectives haben will. Dann ja, genau. Darum habe ich auch Bile hingestellt. Der funktioniert gut damit, mit der Liste. Ja, finde ich auch. Ja. Wie ist es bei dir so gelaufen? Nun, den Leutnant mag ich. Der hat mit seiner Volkite-Pistole ohne Rend und zwei Schaden mal schön Mal zwei zwei Marines Marines. erschossen. Ich so, oh, solid. Dann ist er krepiert und hat den Lord nicht umgebracht im Schlag zurück. Das ist ein bisschen schade, aber ist in Ordnung. So, und jetzt zur brennenden Frage. Tacticals oder Intercessor? Ja, was ist besser? Ja, die Intercessor. Ja. Die Special Tacticals sind Weapon einfach scheiße. Lohnt sich zu wenig. Und Also ich meine, ich finde, du kannst es überlegen, für hinten auf Objective zu hocken. Das Problem ist, du bist was, irgendwie 10 Punkte billiger oder 15 und ja, cool, du machst mal eine Aktion, dann wastest du keine Schüsse. Ja, und in anderen vier Zügen stehst du da und machst gar nichts. Und die machen nämlich noch ein paar Popshots, killen irgendwie drei Guardsmen oder so. Das Rend und der Attack Und ja, ist schon das, was ausmacht. Die töten halt einfach auch nichts. Im Nahkampf, im Schießen, nix. Ich meine, mit dem einen Angriff ist einfach. Ja, aber was ich sicher sagen kann, Leute, die gern Tactical spielen, haben Man jetzt kann sie sicher. Definitiv Es ist eine Alternative. Ja, genau. Es ist eine Alternative. Sie sind nicht gleich gut, meiner Meinung nach. Ich würde mal behaupten, es gibt sicher Varianten, die sie besser sind. Ja, wir Also, sind gespannt. Genau. Natürlich eben, was ihr hier gesehen habt, nehmt das nicht das definitiv, weil wir Nee, haben all wir die Waffenänderungen noch nicht. Wir wissen nicht, wie sich die Punktkosten noch ändern. Wir wissen zwar, dass der taktische 18 wird, aber der Intercessor könnte ja auch auf 22 hochgehen. Ja, oder Also ein bisschen bitter, aber. Oder auf 19 runter. Genau, oder vielleicht kostet das Kettenschwert plötzlich einen Punkt oder so. Also wir sehen uns dann beim nächsten Video. Lasst einen Kommentar da, ein Like und Und ich hoffe, ihr sonst schaltet wieder ein. Kommen die Creatures of Bile und essen euch. Genau, vor allem der Sklave dann. Ja. Ich meine, der hat einen Schaden gemacht. Ja. Und der macht Gleich euch, viel wie Bile, wenn der einen Space Marine Schaden macht, macht er euch 20 Schaden. Weil ihr seid klein und wrimmrig. Wir sollten vielleicht nicht unsere Zuschauer beleidigen. Ah, das schauen eh nur 10 Leute, die kennen uns. Jeder zehnte beleidigt.